Das Zentrum für Entwicklung und Therapie vom Kind und vom Jugendlichen ist ein Amt der kantonalen Dienststelle für die Jugend. Das Z kann Abklärungen vornehmen und Therapien oder Beratungen im Bereich Logopädie und Psychomotoriktherapie bis zum 20. Lebensjahr und in der Psychologie bis zum 18. Lebensjahr anbieten. Das interdisziplinäre Team besteht aus Logopäden, Psychologen und Psychomotoriktherapeuten und schafft in jedem der 6 Z-Zentren in Brig, Visp, Sieders, Sito, Martinach und Monte. Die Psychologen vom Z haben verschiedene Aufgaben. Eine Kernaufgabe stellt dabei die Arbeit mit dem Kind oder Jugendlichen, seiner Familie und seinem Umfeld dar. Im Z befassen sich die Psychologen mit dem Erleben, dem Verhalten und der Entwicklung von Kindern und Jugendlichen. Die Aufgabe der Psychologen besteht darin, das Wohlbefinden und die Lebensqualität der Kinder und der Jugendlichen zu unterstützen und zu verbessern, sowie die Entwicklung von seinen Kompetenzen und seine soziale Integration zu fördern. Ein Kind oder ein Jugendlicher hat emotionale, affektive, soziale, verhaltensbezogene oder kognitive Schwierigkeiten, die seiner Umgebung, seinen Eltern, seiner Lehrperson, seinem Kinderarzt oder anderen Spezialisten für Kinder Sorgen machen. Bei Fragen zu Lernschwierigkeiten erfolgt die Meldung in Zusammenarbeit mit der Schule über die einheitliche Anlaufstelle und die Koordinationssitzungen Schule Z. Bei Fragen zu psychischen, sozialen und familiären Themen oder zum Verhalten und der Erziehung können sich die Eltern auch direkt ans Z wenden. Die Psychologen im Z arbeiten systemisch, das heisst, sie arbeiten mit dem Kind und den Eltern und in Bezug von anderen Bezugs- und Fachpersonen zusammen. Sie setzen ihre spezifischen Kenntnisse und Fähigkeiten ein, für die Situation des Kindes und seinem Umfeld ganzheitlich zu verstehen, die Bedürfnisse, Erwartungen und Ressourcen der Beteiligten zu erfassen und in Zusammenarbeit mit denen Veränderungen in verschiedenen Bereichen herbeizuführen. Dabei arbeiten die Psychologen mit psychologischen Testverfahren, Verhaltensbeobachtungen, Spielen, gezielten psychologischen Interventionen sowie Gespräche mit dem Kind, den Eltern und dem Umfeld. Jedes Kind ist einzigartig. Ein Kind hat seine eigene Persönlichkeit, eigene Erfahrungen und entwickelt sich in einem eigenen Umfeld. Dabei müssen die Arbeitsmittel und die Arbeitsweise auf das Kind und seine Umwelt abgestimmt sein. Die Sitzungen können daher wöchentlich, monatlich oder unregelmäßig stattfinden, einzeln, in einer Gruppe oder in der Familie. Es kommt euch vor, dass ein Kind parallel oder nacheinander von verschiedenen Z-Therapeuten betreut wird. Die psychologische Betreuung im Z zielt darauf ab, die Ressourcen vom Kind, der Familie und dem Umfeld zu stärken, damit das Kind mit seinen Stärken und Schwächen lernt leben und sein Wohlbefinden steigern kann. Die Tätigkeitsfelder der Psychologen im Z sind vielfältig. Sie arbeiten als Kinder- und Jugendpsychologen, Schulpsychologen, Erziehungsberater, Psychotherapeuten und Coaches. Dabei nutzen die Psychologen ihre spezifischen Kompetenzen und Erfahrungen in Prävention, Diagnostik, Beratung, Therapie und Krisenbewältigung zur Optimierung und Förderung. Im Sinn der systemischen Sichtweise ist eine kooperative Zusammenarbeit zwischen dem Umfeld vom Kind und den Psychologen notwendig. Die Arbeit der Psychologen zielt darauf ab, dem Kind, dem Jugendlichen, dem jungen Erwachsenen Instrumente und Handlungsstrategien aufzuzeigen, die man dann ermöglichen, die Ressourcen und Kompetenzen wirksam weiterzuentwickeln und die Herausforderungen vom Alltag gut zu bewältigen.